ging durch die Stadt und dachte mir, hast du dich gut rausgeredet, alter Junge. Als plötzlich eine alte Händlerin vor mir stand. Mir dermaßen eine überbrachte, dass ich nur mehr Sterne sah. Der ganze Marktplatz starrte mich schon empört an. Bis ich bemerkte, dass sich das Unterkleid der Wirtstochter hinten in meiner Hose verfangen hat. Aber das Beste ist, der Wirt hat mich noch durch die halbe Stadt gejagt. Deswegen ist es vielleicht nicht so gut, in diesen Ort zu fahren. Oder wir lassen dich einfach hier. Was ist mit Weidenbach? Können wir dort unsere Vorräte aufstocken? Das ist vielleicht nicht so eine gute Idee. Denn dort... Ich habe genug von deinen Weibergeschichten. Ich gehe jetzt schlafen. Warte, Kind. Du kannst doch nicht schlafen gehen ohne eine gute Nachtgeschichte von Madame Kisi. Oh ja, Madame. Also, dies ist eine Legende von meiner Heimatdorf. Es heißt, vor 1000 Jahren lebte ein Fürst, die war unsterblich. Er kam zu die Dorf, baute Burgen und er war gut zu den Leuten. Und eines Tages ging er in die Dorf und wollte die schönste Mädchen heiraten. Er war alt, aber er hatte viel Geld. Also war es den Eltern des Mädchens egal. Sie gaben sich schnell her. Aber das Mädchen war unglücklich. Jede Nacht hatte sie Albträume. Sie hörte Menschen schreien. Sie wusste nicht, wer schrie oder warum. Und in der Nacht vor ihrer Hochzeit wachte sie von so einem Albtraum auf. Sie stieg aus dem Bett und sie ging. Sie wusste nicht, wohin sie ging. Aber irgendetwas rief sie. Und so stieg sie unzählige Stiegen tief in die Berg hinein. Sie stieg, sie stieg und sie stieg. Und irgendwann kam sie vor eine Tür. Sie spürte und sie hörte diese Schreie. Aber es war keiner da, der schreien konnte. Es war in ihrem Kopf. Also machte sie diese Tür auf und erschrak fürchterlich. In diese Halle, oben an der Decke, in 20 Meter Höhe, hingen unendlich viele junge Mädchen, so wie sie. Ihre Gesichter waren verzerrt in eine Fratze aus Angst. Und sie trugen bunte Gewänder, wie die fahrenden Zirkusleute, die immer in die Dörfer auftreten. Sie wollte weglaufen, aber sie konnte sich nicht bewegen. Plötzlich hörte sie es. Ganz leise hinter ihr kamen schlürfende Schritte näher. Und mit diesen Schritten kam eine Kälte. Sie konnte sie nicht spüren auf ihrer Haut, aber in ihrem Herzen. Und als diese Schritte näher kamen, wollte sie etwas suchen, um sich zu verteidigen. Einen Stein, irgendetwas. Aber sie konnte sich nicht rühren. Und als die Schritte plötzlich hinter ihr waren, hörte sie eine leise Stimme an ihr Ohr. Willkommen im Mitternachtszirkus. dumme Junge, fällt jedes Mal herein auf die gleiche Trick. Nicht geschlafen. Ich kenne auch eine Geschichte. Also als Poppy und ich uns kennengelernt Ich weiß nicht, ob diese Geschichte es war. Aber die Berg heißt Jungfrauentod. Also, weiß ich nicht. Irgendwas Wahres wird schon daran sein, denke ich nicht.